Max und Moritz Eine Bubengeschichte in sieben Streichen Max und Moritz machten beide, als sie lebten, keinem Freude Bildlich siehst du jetzt die Possen, die in Wirklichkeit verdrossen Mit behaglichem Gekicher, weil du selbst vor ihnen sicher Aber das bedenke stets, wie man's treibt, mein Kind, so geht's Untertitelung des ZDF für funk, 2017